London? Ja. Ja, London. Ja, ist gut. Aber das kommt echt jetzt, wenn ich was erkläre, red ich total Hochdeutsch irgendwie. Ja, ab und zu schon. Was ist denn der Spielsound so laut? Maulig, maulig. Ich will grad wieder Shisha rauchen. Abstecken. Ich muss mit Caveira besser werden. Schaust du zu, oder? Ich kann's mal schauen, ja. Also ich bin im Live-Chat, aber. Ach, gut, dann machst du das beim Live-Chat. Oh Mann, was ist da los? Oh, mein Hals tut weh. Die Bomben schützen. Tür im Auge behalten. Hinterhalt gelegt. Sicherheitsabstand halten. Was ist das? Ist safe? Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Verteidigung entsprechend planen. Hinterhalt gelegt. Sicherheitsabstand halten. 10 Sekunden. Hinterhalt gelegt. Noch 5 Sekunden. Bombe vom Gegner entdeckt. Baue auf. Ich bereite die Nadeln vor. Was? Was? Lade neues Magazin. Ja. Hä? Warte mal. Ja, lol. Der hat mich einfach gekillt. Wer? Der, was ich grad rausschmeißen will. Was für einer? Oh mein Gott. Letzter verbleibender Akteur des eigenen Trupps. Irgendwie han alle Runden scheiße, ganz ehrlich. Die Gegner entschärfen eine Bombe. Ihr Entschärfer muss deaktiviert werden. Komm, komm, komm. Echt, gar kein Bock mehr. Hey, der hat mir jetzt eine Nachricht geschrieben. Was will der jetzt? Mission gescheitert. Eigener Trupp neutralisiert. Wir müssen eine Bombe aufspüren. lokalisiert. Also, ist die Nachricht ein bisschen komisch, aber ja. Er schreibt mir: „Sorry, ich hab gedacht, du bist da eingesprungen ins Fenster.“ 10 Sekunden bis Einsatz. Einsatz in 5 Sekunden. Gelangt zu der Bombe und entschärft sie. Haltet nach anderen Ausschau. Drohne bereit. Platziere Streusprengsatz. Streusprengsatz. Bombe wurde. Entschärfung einleiten. Ein Gegner verbleibt. Entschärfer ist online und aktiviert. Wer sagen würde, Zeit, eine neue Tür zu sprengen. Max, genau, ich glaub, das ist entschärft. Streusprengsatz wird aktiviert. Eigener Trupp hat Gegner eliminiert. So, erstmal schön vorbeigelaufen. Alter. Wer hackt die Drohnen? Was? Wer hackt die Drohnen? Motzi. Ja. Was ich grad hab. Ich mute dich. Jetzt hast du es nicht checkt, oder? Die Bomben schützen. Was? Ah, ich mute dich. Wieso? Schau, schau, wer ich bin. Standort ist in Gefahr. Ach so. Schädling eingesetzt. Wandverstärkung an Ort und Stelle! Nur noch 10 Sekunden. Nur noch 5 Sekunden. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Wand sicher! Schild aufgestellt! Jetzt wird es ernst! Gegner übrig. Erfolg der eigenen Truppen. Mann, ey. Heute ist der nächste Tag. Gestern war Wir müssen eine Bombe aufspüren. Eure Drohne hat eine Bombe gefunden. Oh, unten. Lol. Nicht einmal 2 Sekunden im Spiel. Motz ist drin. Die killen sich gegenseitig, schön. Ich hab weniger Arbeit. 10 Sekunden bis zum Einsatz. Schöner Spot. 5 Sekunden. Gelangt zu der Bombe und entschärft sie. Haltet nach anderen Ausschau. Streusprengsatz einsatzbereit. Lade nach! Mal sehen, wer in der Nähe ist. Platziere Streusprengsatz. Lade nach! Nur noch ein Gegner übrig. Die Bombe wurde lokalisiert. Streusprengsatz hoch. Genau, versteck dich da. Eigener Trupp erfolgreich. Alter, ich mach einfach gar nichts, ganz ehrlich. Was war denn das? Achso. Nicht ein Kill und nicht Letzter. Wahnsinn. Mann, ey. Gut, das war's dann jetzt von meiner Seite aus.